Rot Rojo Der Apfel sieht rot aus. La manzana parece roja. Blau Azul Ich sehe einen blauen Himmel. Ich sehe einen blauen Himmel. Gelb Amarillo Sie trägt einen gelben Hut. Sie hat einen sombrero amarillo. Grün Verde Wir gehen auf grünem Gras. Caminamos sobre hierba verde. Orange Naranja Der ist eine orangefarbene Karotte. Er come una zanahoria naranja. Violette Púrpura Sie mögen violette Trauben. A ellos les gustan las uvas moradas. Rosa Rosa Sie trägt rosa Schuhe. Ella lleva zapatos rosados. Braun Marron Ein brauner Hund rannte vorbei. Un perro marrón pasó corriendo. Schwarz Negro Ich habe einen schwarzen Stift. Tengo un bolígrafo negro. Weiß Blanco Der Schnee fällt und er ist weiß. La nieve cae y es blanca. Blau-grün Verde azulado Der Fisch schwimmt in türkis farbenem Wasser. El pez nava en agua verde azulada. Turquis Turquesa Er schenkte ihr einen türkisen ring. Er le dio un anillo turquesa. Kastanienbraun Granate Sie fährt ein kastanienbraunes Auto. Ella conduce un coche Granat. Violet Violeta Ich habe eine violette Blume gepflückt. Recogí una flor violeta. Indigo Indigo Er malte mit indigo farbener Kreide. Er dibujó con tiza Indigo. Gold Oro Sie fanden eine goldene Münze. Encontraron una moneda de oro. Silber Plata Sie trägt eine silberne Uhr. Ella lleva un reloj de plata. Bisch Base Wir haben die Wand beige gestrichen. Pintamos la pared de base. Lavende Lavanda Sie mag Lavende Sie mag lavende seife. A ella le gusta el jabón de lavanda. Oliv Grün Oliva Er trägt eine olivgrüne tasche. Él lleva una bolsa de oliva. Pirsich Melocotón Sie trug ein pfirsichfarbenes Kleid. Ella llevaba un vestido melocotón. Corale Coral Wir sahen ein Korallenriff. Vimos una recife de coral. Cyan Cyan Das Licht wurde Cyan-faden. La luz se volvió Cyan. Magenta Magenta Sie bandt eine Magentaf ab in eine Schleife. Ella ató una cinta magenta. Limette Limon Ich habe einen Limettenbonbon probiert. Probe ein Caramelo de Limon.